Merci lief Leiit fir no kucken, hai fir eng neue Missionioun de Blick op Europa hai vu Bresel. Ich wollt mat Dir iwwer Schengen schwätzen, am net Schengen am Sinn vun Grenzkontrollen, méi am Sinn vun iwwer Grenzen heraus schaffe goen, iwwer Grenzen heraus wunnen, iwwer Grenzen heraus studéieren, dat hiecht die Freizügigkeet, die man geneessen, durch dat Aufkommens wat man hunn iwwer Schengen. An justement studéieren wollte ich mat Dir ich bis Min durchgucke, weil dat eng vun den immens großen Errungenschaften ass och fir als Jungkleit. Anzwer wann ihr seht, iwwer Grenze studéieren, dann denkt den direkt un Erasmus, mir lächtwoch zu Straßburg iwwer den Erasmus Plus, de Programm aufgestimmt. Den ass benannt no engem Humanist, den Erasmus vu Rotterdam. Wo freizeitig eigentlich an Europa, weil dat jo een Mënscherecht als Bildung, wo freizeitig auch schon Programme erstalt gesinn, a justement Erasmus Plus ass eigentlich eng ze Summefeierung vu 7 verschiedene Programme, die lo hai an engem Pack wie gesot ze summen gefasst sinn, dat sie net nimmen, dat handelt sich dahin net nimmen EU-Memberstaaten, méi och iwwer verschieden Drittstaaten. An dat das wie gesot eng gros Errungenschaft, die het schon an die Joren 2007 bis 2013 ginn ass an Lo ausfeierlich ze Summe geféiert ginn ass an engem grosse Programm, fir engerseits dat nieef den Neen ze vermeiden, fir besser ze summen ze schaffen, fir die Programme besser ze summen ze fassen, Schnittstellen, die sowieso gisi fir déi wie so besser ze summen, fir dat der besser funktioniert. Das besonders op Mobilitéit natierlich opgebaut, das fir engerseits die beruflech an erwo die allgemeng Bildung fir dat mat den ze verbannen. Da ginnet dann natürlich en ganz paar die Programmer an et ginn och Zieler natürlich. Wat sind Zieler vun Erasmus Plus, der das engerseits wie gesot fir die Strategie Europa 2020, die allerchte Zeit bëssen an den Hannergrund können, die bësse vergées gëtt, weil man vielleicht auch lewer net so viel vu schwätze, weil man die Zieler ja eigentlich auch net errechen. Erbesmat errechen man Zieler net a Punkt der Povertéit leider auch net, dat Hicht gin immer méi Leiit an Dermut aufgedrängt. Arbeitslosigkeit ass nach immer extrem heich. Techt awer een Ziel, wat wichtig ass, dat ass a Punkt der Bildung, dat hecht d Schoulaufbrecher fir déi 10% ze senken, a fir die Heichchoulstudien fir déi ze förderen, dat mindestens 40% vun eiser Jurend an de Genoss vun engem Heichchoulaufschloss kommen. Dat ass een Ziel, wo man Dropie schaffen, an wat och ausgesäit, wie wann man dat bis 2020 könnten errechen. An do ass natierlech de Programm Erasmus Plus een extrem wichtig Element davon. Das awer auch net nëmmen dat hecht das net nëmmen engerseits Studien fir wie gesot fir Studenten, mir awoch fir ausbilden oder fir Leiit die Praktikum wëlle man, die eng beruflich Ausbildung wëlle man och fir Benevoler, dat hecht dat geht das eng ganz gros Palett eigentlich vun Leiit, die do afrokommen. A wann es so en afrokommen, da sind dat iwwer 4 Millionen europäesch Bierger net nëmme Jungkleit, awer besonders Jungkleit, die do vun profitéieren. An wann en dann natierlich seet 4 Millioune Leiit, dann stel sich natierlich och de Kächtepunkt. Da muss noch ein Budget opstellen. An de Budget de beleeft sech an do suege ma ëmmer als Parlament afir, dat de regelmäßig ugepasst gëtt. De beleeft sich de moment op 14,7 Milliarden Euro. An dat ass schon substanziell, dat ass schon eng Stern Geld, wie man so sche soen, an wo dann och ganz viel Jungkleit wie gesot an de Genoss kommen davon. Wie as lo strukturell opgebaut, et sinn eigentlich 3 gros Domänen, 3 gros Aktionen, 3 spezifische Aktionen. An die echte das, wie wo ich schon gesot hun, die Mobilitéit ze förderen. Dat hecht Jungkleit unzerregen, fir net nimmen an ihrem Hemisland zu studieren, wat jo zu Lützeburg eigentlich schon mir rar ass. Dat hecht eis Jungkleit, die ginn forcément iwwer Grenzen seit Joerzéngten. Mé an andere grosse Länder ass der net der Fall. Franzos studiert nachmmer ger a Frankreich, en Deitsche studiert nachmmer ger an Deutschland. Aus Großbritannien bleibt ganz gerne Großbritannien und das für eigentlich den Austausch, die Mobilität zu fördern. Und da gibt es natürlich dann Anreize, da gibt es doch Prämien, die ganz interessant sind, wo dann die Jungleute auf die Manier dann auch geholfen kriegen. Die zweite Aktion ist eigentlich Zusammenarbeit von den einzelnen Akteuren, die die Innovation für Programme zu erstellen, als die wolle mit den anderen wolle also auch den Austausch von beste Praxis wie mir dat so vun besten Verfahren vu bewährte Verfahren
an fir ze kucke fir we mecht wat wo extrem gut kann ich dat net eventuell och ma an so dat Techt den Austausch an do ginnet an der Tschenzeit do eng Party so elektronisch Plattformen wo sich dann darüber am Anfang artikuliert geht, wo dann noch darüber zurückhang gegraft gehen, wo auch die Einzelubieter von Studien können, wie gesagt, sich darauf zurückgreifen und aufpassen, und auch da so Sachen anbieten. Und da geht es den E-Twinning, das hauptsächlich für Lehrkräfte gedurcht, und da geht es auch den E-Pal. Den E-Pal ist am Anfang für Erwursenbildung an Europa. Das sind so ein bisschen, und natürlich auch das europäische Jurenportal. Das sind so ein bisschen die einzelnen Plattformen, die elektronisch im Moment ganz gut funktionieren. Die dritte Aktion, die danach gibt, das sind am Anfang auch ein bisschen mit der Unterstützung von politischen Reformen. Das heißt, als wie strukturierten Dialog feiern, ich will nicht politisch mich engagieren, an so führen. Das ist ein bisschen der dritte Pilier. Und darüber hinaus geht es dann natürlich auch nach Job-Money-Aktivitäten. Job-Money-Aktivitäten, das ist für einen Lehrstuhl zu fördern auf einer Uni, für zum Beispiel an der Forschung, für da, wie gesagt, EU-Studien zu machen, und das wird auch auf diese Manier gefördert. Dabei können dann auch Aktionen am Bereich vom Sport. Das ist etwas, was ganz neu ist. Das heißt, Europa Sport war aber ein Domain, die ganz viel nationalstaatlich immer so ein bisschen geregelt ist. Der europäische Sport, der Geist vom europäischen Sport wird immer mehr gefördert. Wir kennen Champions League, das kennt alle Menschen. Aber entretemps gibt es eine ganz Partie sportliche Initiativen. Und auf diese Manier, wie gesagt, kann das auch am Bereich von Erasmus Plus gefördert gehen. Was sind die Hauptakteure von dem Ganzen? Natürlich einerseits die Europäische Kommission, die erstens mal das erstellt, die ganze Struktur erstellt wird, dann noch das Budget überwert, dann natürlich auch Prioritäten setzt, sie setzt Ziele, all die Sachen, die Programme, die müssen ja natürlich von einem erstellt gehen, die müssen dann noch von den einzelnen Co-Legislateuren aufgesehen gehen. Das ist der Kommission hier ein Domain auch der Follow-up zu machen, das heißt die Begleitung zu machen, auch noch die Suivi zu machen von den einzelnen Programmen. Da geht es natürlich aber auch daheim, die Nationalagenzen, die dann auch zusammen mit der Kommission, wie gesagt, die Programme durchziehen. An die Verwaltung dann noch, wie gesagt, von den Ressourcen machen, und dann natürlich auch die Jugendlichen, die sich interessieren, zu enkadrieren, die sich melden, für die ganze Wolle aufzudecken. Ein Blick auf Lützeburg ist an dem Zusammenhang natürlich auch ganz interessant. Einerseits, wir haben zwei Agenzen daheim. Das ist einerseits ANEFOR ASBL, das heißt, die kümmert sich am Anfang mehr am Bereich am Sektor Education und Formation. Und dann haben wir natürlich auch das Service National de la Jeunesse, den am Anfang mehr am Domain von der Jugend allgemein aktiv ist. Das sind ein bisschen zu Lützeburg die zwei Agenzen. Und für euch zu weisen, wie wichtig und wie important eigentlich den Domain auch ist, den Erasmus Plus zu Lützeburg. Also 2014 waren allein zu Lützeburg 1897, also bald 2000 Leute, junge Leute hauptsächlich, die entweder am Ausland studiert haben oder eine Ausbildung oder ein Stage, wie gesagt, gemacht haben. Am Ganzen sind es 67 Organisationen, die an dem Bereich dort tätig sind. Also das ist ein ganz großes Domain. Das sind natürlich einerseits Schulen, das sind Schulen, Unien, das ist ganz klar. Das sind aber auch Jugendorganisationen, das sind öffentliche Autoritäten, das sind Entreprisen. Und das ist auch interessant, das sind etwas, was nicht unbedingt so gewusst ist. Es sind auch Entreprisen, die können so Projekte anbieten. Und das ist auch etwas, was ganz, wie gesagt, ganz interessant ist. Wie gesagt, ein ganz interessantes Programm, die Freizügigkeit in Europa am Bereich von Studieren, etwas, was immer mehr wichtig ist, Jugend die Erfahrung soll sammeln. Und ich gebe eigentlich über diesen Weg davon profitieren, für die jungen Leute zu Lützeburg abzufordern, für noch mehr auf das System zurückzugreifen. Ein immens interessant, ein immens flott, sympathisch Uti, also in Geschirr für, wie ich gesagt habe, die Erfahrung zu sammeln, an die ich alle guten am späteren Leben, am späteren Berufsleben noch so irgendwo extrem von Nutzen kann sehen. Und dafür, wie gesagt, haben wir da meine Aufforderung, für ihr dort zu interessieren, für das zu machen, für, wie gesagt, so an Mobilität zu nutzen, für am Bereich von Europa Neues kennenzulernen, an das dann noch, wie gesagt, können zu gebrauchen. Soweit heute von Brüssel. Für die Nachgucken, merci nach ein bis die nächste Woche.